nee, ik ben nog steeds in het beeld van de man die zong altijd via een typetje. En hij zong met een soort van fantasie, plat Amsterdams accent. En toen wou ik ook toch om zo dicht mogelijk bij het oorspronkelijke lied te blijven, ook in een, via een typetje zingen. Nou, plat Duits, er zijn nog 30 soorten van dit, dat kan ik allemaal niet. Toen dacht ik opeens aan Udo Lindenberg. Der Typ, der so total cool in der Sonnenbrille mit so Öltilippen kam, so wenn er spricht, dann hört es irgendwie so an. Ich finde es geil, das so. Das Leben zu einem Motten in meinem alten Mut. In zwei Motten, du wärst doch cool. Man will einfach süß reden. Von den zarten Glück bewegt, sie sieht wie Erdklamotten frisch das Die starke Motte ist sie innerlich Charlotte, innerlich genug, wie die satten Motten, in meinem alten Blut. Anfangs hab ich mich öfters gefragt, es kribbelt da auch etwas an mir nach, vielleicht sollte ich mich doch öfters waschen. Ich hab's am Anfang nicht kapiert und sah erst nachher, wie es funktioniert. Es sind zwei Motten, die ganz fleißig naschen. Ich hätte fast mit Gift gespritzt, da was die wahre Liebe ist. Doch entschied, als Liebespaar in Ruhe zu lassen. Neben zwei Motten, in meinem Motten. Und in zwei Motten, gehört es doch gut. Man wird einfach süß erlebt, von dem zarten Glück bewegt. Sie sieht wie Erdklamotten frisch das Herz. Starke Motte ist sie, nämlich Charlotte. Und innen Knut, die nie sagt Motten, an einem alten Mut. Dass ich mein Leben lang alleine bin, kommt von meinem eigenen Sinn. Über die Ehe konnte ich nur spotten. Man rief mich aus in einen neuen Kaufmann, bevor ein alter Hut wohl alleine laufen kann. Besorge dir doch mal ein paar frische Klamotten. Aber ein Kampfler soll ich, lässt deine Gleichen im Stich. Die zwei großen und jetzt auch die kleinen Motten. Eine Familie mit meinem Hut, sie rennen in Rotten. Und ich finde das gut. Sie finden meinen Kragen toll und fressen sich den Magen voll. Das eine Motte, Klamotten, frisch ist kalt. Eine Motte ist die süße Charlotte. Und genau sie wird Blut. Die Lisa Motten.